Bei uns wird übrigens das Wort Team ganz groß geschrieben. Toll, ein anderer macht's. Die Prinzessin in meinem Namen steht für ich verteile Anweisungen. Hallo, ich dachte, du willst hier was lernen. So, heute zu Gast haben wir Pauline. Pauline ist ein Polo von 2015. So, heute haben wir zu Gast